Ja, das Ganze fing an im Jahr 1980. Und da hatte irgendjemand, ich weiß nicht mehr genau wer, ein Freund wahrscheinlich, mir eine Kassette geschenkt. Eine Musikkassette, die gab es ja damals noch. Eine Plastikkassette und zwar aus weißem Plastik mit einem orangenen Aufkleber. Und das war ja schon ungewöhnlich, weil zu der Zeit, Sie erinnern sich wahrscheinlich, waren die Musikkassetten fast alle schwarz. Und die war also weiß mit orange. Und dann habe ich die Kassette eingelegt und die Musik, die klang so gar nicht nach weiß und orange, die klang eher nach einem dunklen, samtenen Blau. Und man hörte da auch gar nicht so viel auf dieser Platte, auf dieser Musikkassette, eine spanische Gitarre, eine eigenartig sehnsuchtsvolle Stimme und manchmal eine Background-Sängerin ganz weit im Hintergrund und vielleicht ein paar Streicher, mehr geahnt als gehört. Und die ersten Töne auf dieser Kassette, die haben mich sofort verzaubert und die sind eigentlich auch weltbekannt und Sie kennen die auch, nämlich von dem Lied Suzanne. Suzanne takes you down to her place near the river. You can hear the boats go by. You can spend the night beside her. And you know that she's half crazy. And that's why you wanna be there. And she feeds her tea and oranges that come all the way from China. And just when you mean to tell her that you have no love to give her, then she gets you on her wavelength and she lets the river answer that you've always been her lover. And you want to travel with her, and you want to travel blind, and you know you can trust her, for she's touched your perfect body with her mind. And Jesus was a sailor when he walked upon the water, and he spent a long time watching from his lonely wooden tower. And when he knew for certain only drowning men could see him, he said all men will be sailors then until the sea shall free them. But he himself was broken long before the sky would open, forsaken, almost human, he sank beneath your wisdom like a stone. And you want to travel with him, and you want to travel blind, and you know you can trust him, for he's touched your perfect body with his mind. Suzanne holds your hand and she leads you to the river. She is wearing rags and feathers from Salvation Army counters, and the sun pours down like honey on Our Lady of the Harbor, and she shows you where to look among the garbage and the flowers. There are heroes in the seaweed, there are children in the morning. They are leaning out for love, and they would lean that way forever, while Suzanne holds a mirror. And you want to travel with her, and you want to travel blind, and you know you can trust her,
for she's touched your perfect body with her mind. Fiel mir dann ein, damals, dass das gar nicht wirklich die allererste Begegnung mit Cohens Musik war. Die war nämlich schon ein paar Jahre früher, nämlich Mitte oder Ende der 70er Jahre, und zwar in Nürnberg in meiner alten Schule. Ich muss sagen, ich bin damals in eine sehr dunkle, konservative, altmodische Schule gegangen. Es gab dort nur Jungs, keine Mädchen. Also man musste praktisch melancholisch werden, das ging man nicht. Und das war also zu Beginn eines Schuljahres und da wurden die Bücher ausgegeben. Das kennen Sie ja bestimmt auch noch. Und das war in so einem großen Musikzimmer. Und da hatten sich einige Schüler freiwillig gemeldet, um die Bücher auch auszugeben. Und irgendwer hatte wohl die Idee, man könnte doch eine Schallplatte von Leonard Cohen ablaufen lassen, weil da war ein Schallplattenspieler. Und das war dann ausgerechnet die vielleicht düsterste Platte von Cohen überhaupt, die Songs of Love and Hate von 1973. Und was ich da hörte, das war ganz merkwürdig, das hat mich tief beeindruckt, obwohl ich gar nicht sagen kann, dass es mir wirklich auf Anhieb gefallen hat, weil es war so eigenartig schwer und tief und irgendwie ganz anders als die Musik, die ich so zu Hause hörte, wahrscheinlich noch von Dieter Thomas Heck und sowas. Und ja, und das allererste Lied, was da drauf war, was zu hören war, das war Avalanche, die Lawine, und das hören wir jetzt. Stepped into an avalanche, it covered up my soul. When I'm not this hunchback that you see, I sleep beneath the golden hill. You who wish to conquer pain, you must learn to serve me well. You strike my side by accident as you go down. That you feed and clothe is neither soft nor cold. He does not ask for your company, not at the center of the world. Learn what makes me kind. The crumbs of love that you offer me are the crumbs I left behind. He does not ask for your company, not at the center of the world. Have
have no creed. I have begun to ask for you. I who have no need. You say you've gone away from me, but I can feel you when you breathe. Do not dress in those rags for me. I know you are not poor. Don't love me quite so fiercely now, when you know that you are not sure. It is your turn, beloved. It is your flesh that I wear. Ja, Leonard Cohen war schon Anfang 30, als er seine erste Schallplatte rausbrachte. Das war 1968. Aber er war damals kein Unbekannter, weil er hatte sich schon einen Namen gemacht. Er war schon ziemlich bekannt in Montreal, also in Kanada. Er ist ja Kanadier. Und er hatte also Gedichtbände rausgebracht. Und so ist es auch, dass später seine Liedertexte immer auch so eine wirklich literarische Qualität hatten. Und wenn man die jetzt übersetzt, wörtlich übersetzt ins Deutsche, man würde ihnen irgendwie Gewalt antun. Das ist schwierig. Und ja, er hatte in seinen späteren Jahren, waren seine Texte oft von philosophischer Tiefe, aber in den frühen Jahren war das oft so eine schwärmerische Schönheit. Er besang die Liebe vor allem und die Kunst. Und zum Beispiel im nächsten Lied, da gibt es eine Stelle, die finde ich so schön, die sagt: Your hair upon your pillow like a sleepy golden storm. Dein Haar auf deinem Kissen, wie ein schläfriger goldener Sturm. Ja gut, das war auch Ende der 60er Jahre, da durfte man sowas noch sagen. Das Lied heißt: Hey, that's no way to say goodbye. I loved you in the morning, our kisses sweet and warm, your hair upon the pillow like a sleepy golden storm, yes. Many love before us, I know that we are not new. In city and in forest, they smile like me and you. But now it's come to distances, and both of us must try. Your eyes are soft with sorrow. Hey, that's no way to say goodbye. I'm not looking for another as I wander in my time. Just walk me to the corner, our steps will always rhyme. Your love goes with me, yes, your love stays with me. It's just the way it changes, like the shoreline and the sea. But let's not talk of love or chains and things we can untie. Your
rise, soft with sorrow. Hey, that's no way to say goodbye. I loved you in the morning, our kisses sweet and warm, your hair upon the pillow like a sleepy golden song. Yes, many love before us, I know that we are not new. In city and in forest, they smile like me and you. But let's not talk of love or chains and things we can untie. Your eyes are soft with sorrow. Hey, that's no way to say goodbye. Ja, Leonard Cohen galt ja eigentlich sein Leben lang bis ins hohe Alter als Charmeur und Frauenschwarm. Aber er war das immer auf eine sehr stilvolle Weise. Er begehrte Frauen nicht nur, er verehrte sie. Er besang ihre Schönheit, ohne sie auf das Äußere zu reduzieren. Und er sagte mal in einem Interview, du kannst mit einer ganz normalen Frau zu Abend essen, und auf einmal, ganz plötzlich, mit einem Blick, mit einem Lächeln, explodiert ihre ganz eigene Schönheit. Ja, er wusste schon, wie man es macht. Das nächste Lied ist ein Liebeslied an Frauen, und zwar an die Schwestern der Gnade, die Sisters of Mercy. Auch ein ganz altes Lied aus den 60er Jahren. Man hat da lange überlegt, woher kommt das eigentlich und worum geht es in dem Lied? Das ist ja nicht immer so auf den ersten Blick ganz klar bei Cohen. Und man hat da so manches vermutet, erotische Anspielungen und so. Und er hat das dann mal aufgeklärt in einem Interview auch. Und er sagte, es war auch 60er Jahre und er war in der kanadischen Stadt Edmonton. Und er wurde dort von einem Schneesturm überrascht und flüchtete sich in ein öffentliches Gebäude. Und da traf er zwei junge Rucksacktouristinnen, Barbara und Lorraine. Und er sprach sie an und sie stellte sich heraus, sie wussten nicht, wo sie hin sollten, wo sie übernachten sollten. Und er bot ihnen an, dass sie mit auf sein Hotelzimmer kommen könnten. Das klingt natürlich jetzt wieder, nee, aber es war gar nicht mal so. Er war ja, wie gesagt, Gentleman. Und tatsächlich, sie gingen mit, legten sich auf sein Bett, schliefen ein. Und er setzte sich einfach in einen Sessel und beobachtete sie, während sie schliefen. Und er schrieb dieses Lied, Sisters of Mercy. Das war das Lied, das er am schnellsten geschrieben hatte, in wenigen Minuten. Und als die Frauen dann aufwachten, spielte er es ihnen vor. Und das mache ich jetzt mit ihnen auch. Sisters of Mercy. Oh, the Sisters of Mercy, they are not departed, are gone. They were waiting for me when I thought that I just can't go on. And they brought me their comfort, and later they brought me their song. Oh, I hope you run into them, you've been traveling so long. Everything that you cannot control.
It begins with your family, but soon it comes round to your soul. And they brought me their comfort, and later they brought me their song. Traveling so long. They lay down beside me, I made my confession to them. They touched both my eyes, and I touched the dew of their hem. If your life is a leaf that the seasons tear off and condemn, they will bind you with love that is graceful and green as the stem. Sleeping, I hope you run into them soon. Don't turn on the lights, you can read their address by the moon. And you won't make me jealous if I hear that they sweetened your night. Lovers like that, and beside, it would still be all right. We weren't lovers like that, and beside, it would still be all right. Ende der 50er Jahre verschlug es Leonard Cohen auf die griechische Insel Hydra. Da war vor kurzem ein Film im Kino. Hat den jemand gesehen hier? War gut? Ja. Aber mit deutschen Untertiteln, oder? Ja. Ich habe ihn nicht gesehen. Ich habe dann immer ein bisschen Schwierigkeiten, weil ich nicht weiß, soll ich jetzt aus englischer Original im Gesicht hören oder soll ich unten lesen? Ja. Ja, er kam also zu der Zeit aus dem kalten, dunklen, verregneten London, wo er zu der Zeit lebte, auf diese Sonneninsel Hydra. Und dort lebte zu dieser Zeit eine Künstler-Lebensgemeinde oder Lebensgemeinschaft oder eine Gruppe, die sich dort täglich betranken, bekifften und freie Liebe praktizierten. Noch lange vor den Beatles, hätte ich fast gesagt, vor den Hippies. Und auf jeden Fall, es gefiel ihm dort ganz wunderbar. Diese relaxte Atmosphäre und diese Künstlerszene. Und er hatte eine kleine Erbschaft von seiner Oma gemacht und kaufte sich für wenig Geld ein kleines Häuschen auf Hydra, irgendwo am Hügel. Es hatte kein fließend Wasser, keinen Strom, war ihm aber egal. Dafür hatte er eine alte Dame aus der Nachbarschaft, die hat ihm den Haushalt gemacht. Also ich glaube, das war schon immer wichtig bei ihm. Bügeln und so, weiß ich nicht. Und die hat also für ihn gewaschen und alles gemacht. Und er ging dann jeden Tag runter an den Hafen, setzte sich ins Café, trank starken griechischen Kaffee und sah den Fischern bei der Arbeit zu. Und natürlich, er schrieb auch weiter Gedichte wie ein Wilder zu der Zeit. Denn er wollte der berühmteste Dichter Kanadas werden und er war schon auf dem besten Weg dahin. Und er brauchte auch Geld, ganz klar. Er lebte von diesen Gedichten und so schrieb er und schrieb er. Und eines Tages kam eine junge Norwegerin auf die Insel mit ihrem Mann
oder Freund, ich weiß jetzt gar nicht mehr genau, Marianne Ihlen. Und sie verliebten sich, Leonard in Marianne und Marianne in Leonard. Und sie war eine seiner wirklich großen Lieben. Und Jahre später schrieb er das Lied für sie, wir haben vorhin schon viel der Titel, So Long Marianne. Ja, das hören wir jetzt. Think I was some kind of gypsy boy before I let you take me home. Now so long, Marianne, it's time that we began. He laughed and forget so very much. I forget to pray for the angels, then the angels forget to pray for us. Now so long, Marianne, it's time that we began to love. Fastening my ankle to a stone. Now so long, Marianne, it's time that we began to laugh and cry and cry and laugh about it all again. As we went kneeling through the dark. Now so long, Marianne, it's time that we began to laugh. Such a pretty one. I've seen you gone and change your name again. And just when I climb this old mountainside to wash my eyelid in the rain, now so long. And cry and cry and cry.
Ja, Marianne Elin oder Mary Ann starb im Jahr 2016. Sie war da 81 Jahre alt. Und kurz vor ihrem Tod erreichte sie noch einen Brief von Leonard. Er hatte wahrscheinlich gehört, dass es ihr nicht mehr gut geht. Und er war selber schon Anfang 80 und sollte auch nicht mehr lange leben. Und er schrieb ihr in diesem Brief, ganz kurz schrieb er: Liebste Mary Ann, ich bin nur ein wenig hinter dir, nahe genug, um deine Hand zu nehmen. Dieser alte Körper hat nun aufgegeben, so wie auch deiner. Ich habe niemals deine Liebe und deine Schönheit vergessen. Aber das weißt du, ich muss nicht mehr sagen. Gute Reise, alte Freundin. Ich sehe dich am Ende der Straße. In Liebe und Dankbarkeit, Leonard. Ja. Wenn man mich fragen würde, was ist eigentlich dein Lieblingslied von Leonard Cohen, dann würde ich gar nicht sagen Suzanne oder Halleluja, sondern mein Lieblingslied von ihm ist Famous Blue Raincoat. Sehr schön. Ja, das ist auch auf dieser düsteren Platte Songs of Love and Hate und ich war von Anfang an davon fasziniert. Es ist ganz wenig zu hören, auch nur diese spanische Gitarre, seine Stimme und manchmal Jennifer Warnes, seine Background-Sängerin, singt weit hinten im Hintergrund Hu und Ah und so ein bisschen. Mal erklingen so ein paar Streicher. Aber es ist ein faszinierendes Lied, offenbar um eine Frau, die zwischen zwei Männern hin und her gerissen ist, soweit ich es jedenfalls verstanden habe. Famous Blue Raincoat. It's 4 in the morning, the end of December. I'm writing you now just to see if you're better. New York is cold, but I like where I'm living. The music on Clinton Street all through the evening. I hear that you're building your little house deep in the desert. Living for nothing now. I hope you're keeping some kind of records. Well, and Jane came by with a lock of your hair. She said that you gave it to her the night that you planned to go clear. You ever go clear? Oh, the last time I saw you, you looked so much older. Your famous blue raincoat was torn at the shoulder. You've been to the station to meet every train. You came home without Lily Marlene, and she treated your woman to a flake of your life. And when she came home, she was nobody's wife. Well, I see you there with a rose in your teeth. One more thin gypsy thief. I see chains away. She's
sent her regards. And what can I tell you, my brother, my killer? What can I possibly say? I guess that I miss you. I guess I forgive you. I'm glad you stood in my way. And if you ever come by here, for Jane or for me, your enemy is sleeping, and your woman is free. Well, and thanks for the trouble you took from her eyes. I thought it was there for good, so I never tried. Shame came by with a lock of your hair. She said that you gave it to her the night that you planned to go clear. Sincerely, Al Cohen. Stelle eine ganz persönliche Bemerkung, die habe ich auch nicht vorbereitet. Ich habe dieses Lied wirklich liebe ich seit Anfang der 80er Jahre. Und ich habe das so oft gesungen auf meiner Couch zu Hause, am Lagerfeuer oder wo immer man eben solche Lieder singt. Auf Geburtstagsfeiern, dann wenn die Hälfte schon gegangen war und die andere Hälfte geschlafen hat, dann ging dann raus, vorher hieß es immer, Tom, hast du die Gitarre dabei? Und so, nö, aber ich wollte erst mal abwarten, wie die Stimmung ist. Und dann, wenn alle wirklich schon so abgesagt haben, dann ging hier in mein Auto, holte die Gitarre und spielte Cohen. Ja, das gab ihnen dann den Rest. Und ja, das war tatsächlich so, also nicht alle mochten das. Es ist für mich jetzt in diesem Rahmen, das mal zu präsentieren, das ist wirklich eine Ehre und eine große Freude, weil ich... viele haben auch damals auf Freunde haben gesagt, ach du mit deinem Cohen und lass uns doch mal. Ich mochte auch andere Musik, aber das hat es mir immer angetan, aber das konnte nicht jeder teilen. So ist das. Weil es geht da um Melancholie. Und Melancholie, das ist so ein ganz besonderes Wort. Cohen wurde ja oft auch Meister der Melancholie genannt. Und das Wort hat auch für mich eine ganz besondere Bedeutung. Mal davon abgesehen, dass ich finde, dass das ein wunderschönes deutsches Wort ist. Das passt so Melodie, Musik, Melancholie. Das ist für mich eins. Aber offenbar verstehe ich das ein bisschen anders, wie das die meisten offenbar tun. Also für mich steht das Wort Melancholie nicht für Traurigkeit oder gar Depression. Für mich steht das für so eine Art innere Einkehr, für eine friedliche Besinnlichkeit, für eine beseelte Stille. Und Melancholie hat sich irgendwo immer so ein bisschen durch mein Leben auch gezogen, mal mehr, mal weniger, aber es war auch ein Quell für mich, eine Quelle der Inspiration. Und deswegen habe ich vor ein paar Jahren eben ein eigenes Lied geschrieben, das eben passenderweise Melancholie heißt. Und nach dem Lied machen wir eine kleine Pause. Günther, wie ist das immer üblich hier? Viertelstunde oder? Er ist am Klo, glaube ich. Wie lang? Sprichst du hier mit Geistern? Ja. Das muss man doch mal üben.
Das ist üblich, wenn du mich schon hier einbaust in deine Show. Danke, dass ich zu Gast in deiner Show bin. Wir machen immer fünf Minuten Pause, in der Hoffnung, dass die Zuschauer in 10 Minuten wieder da sind, damit es in der Viertelstunde wird. Das ist perfekt. Da muss man Geld draus machen. Ja, Melancholie. Du warst immer schon an meiner Seite, wie eine stumme Gefährtin in der Nacht, wie ein Komet, der mich dir folgen ließ, wie ein Netz, das mich umfing, ganz sacht. Du warst immer schon ganz tief in mir, wie eine Perle am Grund des Ozeans, wie ein Fixstern im Weltenkarussell, wie ein stiller Fleck in all dem Wahn. Du bist meine Sinfonie des Lebens, meine Melodie, die mich verwöhnt. Du bist wie ein Schleier, der den Dingen ihre Schärfe nimmt und sie versöhnt. Melancholie. Du warst immer schon ein Teil von mir, wie ein Schatten, der friedlich an mir hängt, wie ein Quell, der niemals mehr versiegt, wie ein Kompass, der meine Schritte lenkt. Du warst immer schon mein anderes Ich, wie ein Licht in tiefster Dunkelheit, wie ein warmer Regen auf kargem Land, wie ein Fingerzeig der Ewigkeit. Du bist meine Sinfonie des Lebens, meine Melodie, die mich verwöhnt. Du bist wie ein Schleier, der den Dingen ihre Schärfe nimmt und sie versöhnt.